Die 2,1-Kanal HT-SD40 Soundbar von Sony bietet ein beeindruckendes Surround-Sound-Erlebnis, das Ihr Wohnzimmer in ein Heimkino verwandelt. Dank der X-Balanced Lautsprechertechnologie genießen Sie klare Dialoge und kraftvollen Sound ohne Verzerrungen. Der kabellose Subwoofer sorgt mit seiner großen Lautsprechereinheit für tiefe, satte Bässe, die das Hörerlebnis intensivieren. Mit der S-Force Pro Front Surround Technologie erleben Sie Dolby Digital Sound, der Sie mitten ins Geschehen versetzt. Die einfache Bedienung über eine intuitive Fernbedienung und die Möglichkeit der kabellosen Bluetooth-Verbindung machen die Installation zum Kinderspiel. Musikliebhaber können ihre Lieblingsmusik einfach über Bluetooth von verschiedenen Geräten direkt auf die Soundbar streamen.